Tag und Nacht weine ich, Tränen meine einzige Speise. Denn ständig verspottet man mich und fragt, wo bleibt er denn, dein Gott? Wie ein Hirsch nach frischem Wasser lächzt, so sehne ich mich nach dir, oh Gott. Ja, ich dürste nach Gott, nach dem lebendigen Gott. Wann darf ich in seinen Tempel kommen? Wann darf ich wieder vor ihn treten? Es bricht mir das Herz, wenn ich an früher denke. Da ging ich dem großen Festzug voran und führte ihn zum Haus Gottes. Da konnte ich Gott zujubeln und ihm danken im Nippen der Menge. Warum bin ich nur so traurig? Warum ist mein Herz so schwer? Auf Gott will ich hoffen, denn ich weiß, ich werde ihm wieder danken. Er ist mein Gott. Er wird mir beistehen. Mein Gott, ich bin völlig verzweifelt. Aus der Ferne denke ich voll Trauer an dich. Von den Bergen stürzen Wildbäche, tosend in die Tiefe. Mir ist zumute, als würden mich die Fluten mitreißen und fortspülen. Gott, du bist doch mein einziger Halt. Warum hast du mich vergessen? Warum bin ich nur so traurig? Warum ist mein Herz so schwer? Auf Gott will ich hoffen. Denn ich weiß, ich werde ihm wieder danken. Er wird mir beistehen.